Beifall und Komplimente von den Eltern seiner Fans zu kriegen. Wenn das passiert, dann muss man sich als Popstar schon Gedanken machen, ob man nicht irgendwas falsch gemacht hat. Allerdings, bei Avril Lavigne sieht alles ganz anders aus. Und zwar, sie freut sich nämlich über alle Eltern, die zu ihr kommen und sagen, hey Avril, danke, dass du nicht so bist wie Britney und danke vor allem, dass du einen guten Einfluss auf die Klamotten meiner Tochter und auf ihre ganze Persönlichkeit hast. Tja, die Frage ist jetzt, welcher Einfluss besser ist. Der von Britney oder von Avril? Die Frage bleibt allerdings erstmal offen. Ich will sie gar nicht beantworten. Und wir gucken uns dafür einen Clip an. Und zwar hier ist Avril Lavigne mit Skaterboy. Und mit André Visio kommen wir zur Abteilung Deutsche Dance-Projekte Covern alte Hits. Der Trans-DJ hat sich dieses Mal den 82er-Klassiker Don't Go von Yasuo ausgesucht. Und man muss da anmerken, dass als der Song rauskam, da war André übrigens gerade mal 6 Jahre alt. Ziemlich jung, ne? Aber noch jünger war der Cover-Spezialist Jan Wayne, als der Song ein Hit war, der er sich jetzt dieses Mal vorgenommen hat. Und zwar nach Ohrwürmern wie Because the Night und Only You ist dieses Mal ein ziemlich unbekanntes Stück dran. Und zwar ein Song aus den 70er von den Art-Rock-Band Lick. Hier ist Jan Wayne mit Molten Feeling. Die haben ja Humor, die beiden Jungs, Eric Sermon und der Redman. Allerdings ist erstmal jetzt Schluss mit lustig und wir kommen zu was Ernsteren. Und zwar zu Whitney Houston. Die hat in einer US-Show über ihre dramatischen letzten Jahre zwischen Drogen und Psychoproblemen ausgepackt. Allerdings, das Ganze ist noch nicht gesendet worden, erst nächste Woche. Aber der Trailer für die Show läuft schon und lässt schon befürchten, dass es ganz schön schlimm stand um die gute Whitney. Gott sei Dank gibt es jetzt wieder gute Nachrichten von ihr. Und zwar pünktlich zu ihrem Comeback ist I Will Always Love You zum größten Liebessong aller Zeiten gewählt worden. Das sollte ja ihre Comeback ein bisschen leichter machen. Und endlich ist auch ein neuer Clip von ihr da. Hier ist One of Those Days. Joe ist nicht nur rein körperlich ein Schwergewicht. Der Mann geht auch musikalisch aufs Ganze und sagt ganz unbescheiden, ich mache meine Musik für jedermann und bin in dieses Spiel eingestiegen, um, und jetzt Achtung, ein Superstar zu werden. Deshalb hat er sich dieses Jahr überhaupt keine Sommerfreuden wie zum Beispiel Baden oder eine kleine Reise, nee, nichts gegönnt, sondern stattdessen knallhart 3 Monate ununterbrochen im Studio gehockt, um Tracks zum Beispiel bis zu diesem zu produzieren. Fat Joe und Gina Wine mit Crash Tonight. Was lange währt, wird endlich gut. So heißt ein deutsches Sprichwort, das hundertprozentig auf die Jungs von Fourlean zutrifft. Schon vor 2 Jahren waren ihre neue Single Who bei den Alternative Partys im Hamburger Grünspan ein echter Clubhit. Damals noch in der Demo-Version. Und mittlerweile ist das Teil gereift zur aktuellen Single der Hamburger geworden und gleichzeitig der offizielle Song zum Sega-Computerspiel Soccer Slam. Hier sind unsere Newcomer der Woche, Fourlean mit Who. Das große Fressen in der kleinen Version von Alex Butcher. Und damit sind wir schon am Ende von Neu bei Viva. Fast am Ende, meine ich, weil ich habe natürlich noch was für euch. Und zwar wie immer die Viva-Wams. Tachan, hier ist sie. Dieses Mal mit einer ganzen Menge Geschichten. Natürlich ganz groß Christina Aguilera. Sie erzählt uns was von ihrem neuen Style. Und da gibt natürlich einiges zu erfahren. Dann gibt es noch Ben und auch noch was von James Bond. Also eine ganze Menge zu lesen. Mit der Bild am Sonntag, die Viva Bams. Und zum Schluss hier bei Neu bei Viva machen wir noch ein bisschen Musik. Und zwar Stefan Raab ist dran. Der hat zusammen mit Shaggy einen Song von einem Zitat des grünen Politikers Christian Ströbele gebastelt. Und jetzt gucken wir uns das mal an. Hier ist der Song, Gib das Hanf frei. Macht's gut, ich verabschiede mich, sage Tschüss, bis nächste Woche. Bye bye.